Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Wir bleiben heute in unserem Dorf hier, denn hier ist so eine Show. Soll ein kleines Dorffest sein. Unser Chef wird auch dort sein und Werden wir uns das mal anschauen. Später geht es zu einem Campingplatz, wo wir schon mal waren, wo wir aber verschickt wurden. Heute haben wir gebucht. ja. Also wir mussten dazu lernen, dass wir nicht solche spontane Aktionen in so kleinen Parks machen können. Ja, und dann was kochen und was sonst passiert, seht ihr nach dem Intro. Aber zuallererst müssen wir unsere GoPro endlich mal abschicken. Haben wir jetzt schon 2300 Mal gesagt und nie gemacht. Aber heute ist der Tag, denn wir mussten irgendwas ausdrucken, haben aber keinen Druck und wir hoffen, die Post kann das machen. Und die Adresse, weil wir haben ja keine fixe Adresse, aber wir benutzen die Adresse von einem Freund. Und der war halt jetzt ein paar Wochen nicht zu Hause. Und irgendwie war das halt unsere Ausrede, denn die stellen halt wirklich nur persönlich zu und wir können nur seinen Namen angeben. Und ja, wir haben da halt gesagt, okay, dann warten wir halt, bis er zurückkommt, dass er das Paket in Empfang nehmen kann. Aber jetzt ist es soweit, wir fahren jetzt zur Post und hoffen, es klappt alles so. Wir waren jetzt gerade bei der Post, haben unsere GoPro erfolgreich hoffentlich zurückgebracht. Hoffentlich kommen sie an, nicht so wie unser Carnet damals. Sehr, sehr schlimm das. Aber jetzt ist ja nicht Weihnachten und jetzt sollte es ja auch nicht gerade so stressvoll sein für die Post. Wir Deshalb hoffen's. Ja, und jetzt geht's ab zu den... Showground. Ich weiß noch nicht, ob die jetzt schon geöffnet haben. Kein Plan, wenn das beginnt. Aber das Wetter sieht mal. Sehr bewölkt. Ich hoffe, es regnet nicht. Ich hoffe. Morgen soll es regnen. Ja. Jetzt sind so Traktor gekommen. Mit Frontloader. Transition on, ladies and gentlemen, all the way from Western Australia has come over to compete here at Closing along the food pool. And also recognising on full finger sport, he's been a finger sport athlete before. Pommes mit Käse. Mahlzeit, mein Schatz. Aber schon fast fertig.
how that will actually, I reckon they'll explode on me. But anyway, you can be the judge. I'm only here to sell them today, so can I was hoping to get around that $1,100 or $1,200 to get me moving. 1,200 somewhere. 1,200. 1,200 anyway. 1,200. 1,070 says. Yes. 80, 90. 1,100. Yes. 10, 20. Don't think he's looking at them. Look at the size in these steers. You've got 1190 and it's out the back. 1190. 1190 and yell out if I missed you. 1190. One more. 1190. 1190. $1,190. That's $1,190 all done. All done. Done. Also, wir waren jetzt, Viehversteigerung anschauen. ja, den meisten wird es nicht gefallen, aber wir kommen halt auch von einem Hof und das ist halt etwas Normales für uns. Und Normal, interessant, welche Ja. Kühe es so gibt. genau, wie das hier in Australien so abläuft. Und ja, es war halt ziemlich laut. Man kann sich das vorstellen, so wie bei Boxen oder Darts. 100, 180. Ja, Interessant. also diese Moderation möchte man nicht länger mitmachen. So Aggressionen. Nee, Spaß. Wir werden jetzt zum Nationalpark fahren. Mein Schatz ist noch ein bisschen Zuckerwatte. Und ja, wir werden später zurückkommen, da wir, Erfahren haben, es gibt ein Feuerwerk. und das möchten wir nicht verpassen, werden jetzt aber was anderes machen. Keine Ahnung, was wir jetzt gleich machen werden. Auto Aber- aufräumen. Auto ein bisschen aufräumen, es ist nicht so schlimm. Also wirklich, man muss sagen, wir haben uns sehr bemüht. Und wir haben uns sehr bemüht, das Auto, Wieder schmutzig zu machen. genau. Ich weiß nicht, holen wir jetzt noch Feuerholz? Machen wir das jetzt? Okay. Feuerholz haben wir abgeholt. Dann kann es jetzt losgehen. So, ich habe jetzt das Auto wieder auf Vordermann gebracht. Mein Schatz hat in der Zwischenzeit das Feuer gemacht, alles Was? vorbereitet. Mehr am Qualmen ist als sonst was. Ich glaube, das Holz Nein. heute war etwas feucht noch, was da im Sack war. Kein Plan, man hört es nur so mehr kochen Wir als. bekommen schon Besuch. Warten jetzt, bis das Fleisch etwas aufgefroren ist und dann legen wir los.
Der Ragout köchelt. Ich hoffe, das schmeckt. Ich habe gesehen, die Tomatensauce war ziemlich hell. Ja, aber ich hoffe, das macht keinen Unterschied. Ich sehe gerade, im Auto brennt noch Licht. Ups. Strom im Überfluss. Ja. Also, das Feuer ist ziemlich runtergebrannt. Dass es jetzt nur noch ganz leicht köchelt und nicht da drin noch im Topf reinbrennt. Aber ich muss sagen, ich liebe diesen Topf. Nee? Also wenn man nur Zwiebeln anbrät oder irgendwas, gleichmäßige Hitze und läuft. Aber ist sehr schwer. Was wiegt der Braucht Topf? sehr viel 7 Platz. Kilo Ja. ungefähr. Ja, wir räumen jetzt den Tisch etwas auf. Wollen wir Ihnen mal die Dusche zeigen? Kannst du machen. Also die Dusche sieht so aus, ist ein Wassersack, hängt hier an der Wand und da ist halt ein ganz stinknormales Ventil mit der Pause. Mich würde mal interessieren, wie sauber der Sack innen drin ist. Hey, das sieht ja voll gut aus. Ja. Kompagnon. Cool. In einer Hinsicht bin ich wirklich kein Südtiroler. Ich bin nicht gerade der Kartenspieler. Ich lerne ihn gerade schnapsen. Yay! Könntest zumindest so tun, als es dir gefällt. Ich glaube, ich trinke eine Flasche Wein. Nee, Scherz. Den haben wir nur zum Kochen verwendet. So, wir müssen jetzt den ganzen Ragout hier reinfüllen. Denn wir Dann- brauchen den Anchovy für Lasagne. Und wir haben keine Zeit, den Ragout abkühlen zu lassen. Wenn das gut geht. Gerade so, aber es hat Platz. Okay. Ich mach da schnell den Deckel raus. Lasagne ist im Ofen. Nur noch warten, bis sie fertig ist, aber ich glaube, die wird richtig lecker. Also die Soße ist schon mal sehr gut. Dann, wenn die Soße schon lecker ist, dann kann der Rest nur gut sein. Soße ist das A und O. Wie lange dauert das jetzt? Bei diesem Rauch 3 Stunden. Nee. Kein Plan. Beim Dutch Oven, da bin ich mir nie so ganz sicher. Kommt drauf an, wie viel Hitze und wie gut ich das kontrolliere. Also Dutch Oven kann ich nicht genau sagen.
Hey Schatzi. Hallo. Also wir sitzen jetzt noch hier am Feuer ein bisschen Genießen die Wärme. und lassen den Abend noch ausklingen. Die Lasagne war so lecker. Ich habe jetzt noch 2, 3 Stücke in die Glut geworfen, denn wir wollen jetzt noch nicht ins Bett. Nee, ich bin müde. Aber so gemütlich. Schön warm. Bevor wir es vergessen, wie man sehen kann, wir sitzen hier und gehen nicht nochmal zu der Show, denn wir haben uns mit den Nachbarn etwas verquatscht und es ist jetzt zu gemütlich, um nochmal alles zusammenzupacken und zu gehen. Deshalb bleiben wir jetzt hier. Und ich glaube, Feuerwerk haben fast alle schon mal gesehen. Und ich glaube auch nicht, dass die das so ein richtig riesen Feuerwerk machen. Egal, ich habe keine Lust mehr, irgendwo hinzufahren heute. Das Nee. Zu gemütlich. Ja. Und ich bin auch schon etwas müde. Ja, ich auch. Bin immer müde. Jetzt kann der Morgen erst beginnen, denn jetzt habe ich meinen Kaffee. Lass dir schmecken. Oh ja. Also ich habe mich jetzt noch ein bisschen beeilt, denn gleich wird es wahrscheinlich zum Regnen anfangen. Ich habe jetzt ganz schnell die Tomatensauce. Wie man sieht, ist sie schon leer. Alles in Tüten eingefasst. Und ja, ist einfacher zum Einfrieren, schnell zum Verwenden. So, mein Schatz wird jetzt eine Runde duschen gehen. Mal versuchen. Ja. So. Obwohl ich die Haare waschen müsste, aber ich weiß nicht so recht. Ist halt ganz was anderes. Ganz was Einfaches. Aber das ist mal eine ganz tolle Lösung von denen, wie man hier zu warmem Wasser kommt. Also ich habe jetzt meine Dusche gehabt. Mein Schatz hat sich jetzt doch noch entschlossen, auch eine zu machen. Und ich habe ja schon das heiße Wasser vorbereitet und sie steht jetzt direkt unter der Dusche. Und sie meinte, es ist nicht mal schlimm. Und wie ist? Ja, gut. Alles klar? Wasser warm genug? Ja, schön warm. Mein Schatz ist raus aus der Dusche. Sie ist jetzt gerade am Schneiden. Frühstück steht auch noch neben mir. Und ja, ich habe jetzt noch den Primus gereinigt. Ja, der hat ja ausgesehen wie Bombe. Und ich jetzt hoffe ich, kann man ihn einigermaßen wieder sehen. Diese Flecken hinten sind komplett eingebrannt, aber die sollen uns jetzt auch nicht stören. Ja, ich werde jetzt alles zusammenpacken, werde ein bisschen abspülen noch, aufräumen und dann wird es zur Farm zurückgehen, also wo wir arbeiten, auf der neuen. Also wir sind jetzt gestartet und werden jetzt nur noch schnell Wasser auffüllen und Danach geht's zur Farm.
Ja. Und das Verstanden. Auto riecht sehr gut nach, Lasagne. nee, Rauch. Okay. Mein Schatz hat jetzt Wasser aufgefüllt. Den ganzen Braver. Mhm. Und Und ich habe noch nasse Haare. ja, ganz genau. Und draußen ist es nicht gerade warm. Dann habe ich halt gesagt, sie soll drinnen bleiben, bis die Haare trocken sind. Und Jetzt geht's zum Startplatz. genau. Also wir sind jetzt auf der Farm angekommen. Wie man sieht, das ganze Baumaterial steht um uns rum. Und haben jetzt Starlink und alles ausgepackt. Das hat davor geregnet, es ist noch am Nieseln. Müssen das Video noch irgendwie fertig kriegen. Und das Internet haben wir gesehen, keine Ahnung, ob wir das Auto noch verstellen müssen oder irgendwas. Denn Internet ist nicht gerade das schnellste gerade. Aber Wochenende war gut. Ja, leckere Lasagne. Oh ja, war richtig lecker. Und wieder mal schön auf dem Feuer zu kochen. Ja. Wird es aber schon gewesen sein für diese Woche. Und ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Danke, dass ihr bis zum Ende dran wart. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal.